Sitzt du auch manchmal Stunden da und überlegst, wie du das endlich loswerden kannst? Nein, natürlich nicht. Deshalb hier kurz und knapp mögliche Ursachen und die dazugehörige Lösung, damit du dieses Problem von deiner Liste streichen kannst. Ich bin Jasmin und freue mich, dass du hier bist. Und es geht direkt los. Nun zuallererst, Ursache erkennen. Die Türe schließt nicht mit dem Rahmen oder schleift am Boden. Schau dir die Türbänder genau an. Das sind diese hier. Vielleicht hat sich eine der Scharniere etwas aus dem Rahmen bzw. der Zarge gelöst. Bei den meisten Innentüren findest du so ein Loch, das das Türband greift. Falls sich die Verbindung gelockert hat, kannst du es mit einem passenden Inbusschlüssel festziehen. Und übrigens, es ist absolut normal bei Holztüren, dass sie sich mit den Jahreszeiten verziehen. Temperaturunterschiede und Luftfeuchtigkeit verändern das Holz und können dazu führen, dass sich die Türe nicht mehr richtig schließt oder sie schleift. Du lockerst nun also das Gewinde, indem du es nach links drehst, und jetzt justierst du die Türe. Das heißt, du drückst von oben oder unten gegen die Türe, sodass das Türband wieder in der Zarge verschwindet. Das ist das hier. Falls dir die Türe zu schwer ist, leg dir etwas zum Unterstützen drunter. Und jetzt ziehst du es mit dem Inbusschlüssel nach rechts wieder fest. Und bergfest. Kurze Angelegenheit in eigener Sache. Wenn dir das Video weiterhilft, lass mir gerne ein Like da, um nichts mehr zu verpassen und dein Basiswissen weiter auszubauen. Vergiss außerdem nicht, meinen Kanal zu abonnieren und die Glocke zu aktivieren. Und weiter geht's. Du hast die Türbänder gecheckt und die Türe justiert und deine Türe schleift weiterhin. Dann kannst du es hiermit probieren. Hängt deine Türe immer noch zu tief, kannst du es jetzt noch mit Unterlegscheiben probieren. Die sehen so aus. Dafür hebst du die Türe aus, legst die Unterlegscheiben auf den Scharnier und hängst sie wieder ein. Dadurch wird die Türe leicht angehoben und das Schleifen konnte behoben sein. Und wo wir gerade schon dabei sind, ein Spritzer WD-40 kann nicht schaden. Ich hoffe, ich konnte dir mit dieser Kurzanleitung weiterhelfen und du konntest das Problem lösen. Schreib mir gerne in die Kommentare, welche Haushaltsprobleme dich beschäftigen. Bis zum nächsten Mal und ciao!